Здравствуйте, дорогие мои зрители, добро пожаловать на канал Моника Шпильт и мое прохождение по Депонии, ребятки. Слушаем немецкую речь, тренируем наши ушки. Как вы помните, в прошлой серии нам удалось просунуть зерна васаби в шестеренке и достать руку, которая нам открыла вход в этот отсек. И сейчас мы попробуем туда пробраться. Правда, не знаю, все-таки больно, наверное, через эти прутья проходить. Где ты? А, вон там наверху появился, я думаю, куда-то пропал. И нам нужно будет подтянуть... Аргонотцы, смотрите, на синем, да, стоят? На синей ленте. Давайте за синий рычаг потянем. Nehmt das! Nein, nicht! Was ist das? А, подождите, а как это мы же на синие нажали? Das war dann wohl der falsche Hebel. Du verdammter Idiot! Du wagst es allen Ernstes, dich in die Pläne des Organon einzumischen? Los, werft ihn über Bord! Нет, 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 нет! Они нас сейчас схватят, ну что ж такое? Du müsstest dich wohl erstmal schnappen, oder? Aber dafür bin ich eine Spur zu flink! Pschu, pschu, tschu, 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 tschu! Erst bin ich hier, dann bin ich weg! Hier, weg! Не удалось сбежать. О-о. Эх, скинули нашего дорогого Руфуса. Ауа. Это было больно. Ауа, мой сынишка тоже любит говорить. Ауа. So nah dran, aber nein. Kaum sehe ich eine schöne Frau in Not und schon bam. Ach, was soll ich machen? Ich bin einfach ein unverbesserlicher Gutmensch. Ja, bist du. Total. Freigegeben ab 6? Wie langweilig ist das denn? Frau Hinkel vermisst ihren Dackel. Ach, der findet sich schon wieder ein. So viel Kerosin war ja jetzt auch nicht in der Turbine. Мы что, с собой собачку, что ли, прихватили? Так, это какая-то старая гоночная машина. Вроде бы. Verschlossen. Wahrscheinlich lässt sie sich von innen öffnen. Okay. Die Scheibe ist völlig verdreckt. Dahinter hängt ein Schild. Vielleicht der Name des Fahrers. Puh, das könnte alles heißen. Давайте попробуем открыть дверь машины. Na toll. Die Karre ist Schrott, aber das Schloss funktioniert noch. Schloss. Нам нужно найти ключ, что ли? Странно. А туда мы можем спуститься? Давай, Руфус, попробуй. Я хочу проверить эту догадку. Нет? Угу. Значит, он туда не спускается. Хорошо. Покатаемся на быке. Торо! Hey, Торо, habe ich gesagt. Wenn überhaupt, hat ihn das nur noch mehr gelangweilt. Да, у него глазки, смотрите, такие грустненькие. Ага. При падении у нас опять все из инвентаря пропало, ребята. Хотя, не знаю, может, нам эти зерна васаби не нужны были бы. Так. Нажать на колесико мышки и узнать, на что можно кликнуть. Я сделаю именно эти действия сейчас. Ничего себе, смотрите, сколько всего. Хо-хо. Да, ребятки, мы еще остались на Депонии. So ein Andrang am Rathaus hat es nicht mehr gegeben seit der Bürgermeister eine Steuer auf mangelndes politisches Engagement erheben wollte. Налоги на все просто. В переулочек какой-то можем отправиться. К цистерне с водой и в мэрию. Ну, я не знаю. Сначала в мэрию пойдем или... Давайте с водой какие-то манипуляции сделаем, я не знаю. Можно ли будет ее выпить как-то или куда-то ее потом приспособить. Правда, не знаю, куда мы ее наберем, если она оттуда будет выливаться. Ах, вода же грязная здесь. Фу, смотрите, какая грязнючая выливается из трубы. Это какой-то кошмар. Вряд ли они ее пьют, но если совсем нет воды, то приходится придумывать систему очищения и так далее. Так, в центр города. Давай в центр города. Дом Тони? У нее есть вход с этой стороны? Это крутяк. Давай, Руфус, в центр города опускайся. Чё ты там застрял-то? Руфус! Кстати, там бегает пылесос. Смотрите, робот-пылесос чистит всё.
Отправимся сейчас с вами в мэрию и посмотрим, что здесь. По рядку нах. Ziehen Sie sich eine Wartenummer und der Bürgermeister wird sich bald um Sie kümmern. Was ist denn hier los? Wurde das Glas mit den Erdnüssen aufgefüllt? Eine Frau ist aus dem Himmel gefallen. Es heißt, sie soll wunderschön sein. Der Bürgermeister soll nun entscheiden, wer sie bei sich aufnehmen soll. Tja, das dürfte ihm nicht so schwer fallen, nachdem er meine Geschichte gehört hat. Ich habe das Mädchen vor dem finsteren Fiskus gerettet. Ich trage die Verantwortung für sie. Netter Versuch, Kumpel. Aber ich habe auch eine gute Geschichte vorbereitet. In meiner kommt sogar ein Drache vor. Also stell dich hinten an und zieh dir eine Nummer, wie alle anderen auch. Дракон. В истории. Что он спас от дракона, что ли, девушку? Давайте с Миссиком поговорим этим. Миссик, блин. Wo ist das Mädchen jetzt? Sie liegt im Sitzungssaal. Dr. Gizmo ist bei ihr. Sie ist angeblich bewusstlos. Ich hoffe, ihr ist nichts Ernsthaftes zugestoßen. Ich auch. Mit gebrochenen Armen kann man keine Auspuffrohre stapeln. Они хотят ее припахать работать. Der Bürgermeister will was entscheiden? Wer sie, hä? Aufnimmt? Lotek meint, das Mädchen soll der Dorfgemeinschaft, eingegliedert werden. Und irgendwer wird sie gesund pflegen müssen. Ich hoffe, der Bürgermeister wählt mich. Sie könnte mir in den Schlammgruben helfen. Seit ich mir beim Rostschrubben die Fingerkuppen aufgeschlitzt habe, neige ich zu Nagelbettentzündungen. Du willst, dass sie für dich rostschrubbt? Das ist empörend. Wieso? Wozu brauchst du das Mädchen denn? Rufus? Rufus. Rufus. Was? Прикол. Wie komme ich zum Bürgermeister? Ganz einfach. Zieh dir eine Nummer und stell dich hinten an. Может, разрешите мне влезть без очереди? Ich hab's ein bisschen eilig und... Ach so. Na dann. Willst du meinen Stuhl haben? Sollen wir dir was zu trinken holen, während du wartest? Wir könnten dir auch einen Kuchen backen. Echt? Ich mag Kaktuskuchen, aber keine Rosinen bitte. Und, Sarkasm на высшем уровне. Ach so, Mist. Jetzt habe ich Hunger. Das Mädchen gehört zu mir. Das hat immer noch der Bürgermeister zu entscheiden. Нет, правда, Im давайте Ernst, я пойду первым. Vor. Hör mal, Rufus, das war eben kurzwitzig. Jetzt ist es halb nervtötend. Und halb traurig. Nette Hüte. Habe ich da einen Trend verschlafen? Der Dachdecker hat auf Hutmacher umgesattelt, weil es seit Monaten nicht mehr geregnet hat. Verstehe. Und die Hosen kommen sicher von dem Typen, der vorher Abdeckplanen hergestellt hat, richtig? Hey, die hat mir meine Frau genäht. Oh. Ich verschwinde. Кстати, мы на этого Мисика нажали, а он ни разу ни слова не сказал. Вы заметили? Hallo, Lotti. Du auch noch? Herrje, was ist heute bloß für ein Tag? Такой у него голос прям. Wo ist die Frau aus Elysium? Prinzessin Wunderbar? Die liegt im Sitzungssaal. War ja klar, dass du auch ihretwegen hier bist. Es ist so typisch. Da fällt eine wunderschöne Frau vom Himmel und verletzt sich schwer. Und schon wollen ihr alle helfen. Flätzchen. Ich will zum Bürgermeister. Das wollen alle. Zieh dir eine Nummer. Zieh dir eine Nummer und warte, bis du aufgerufen wirst. Кстати, борода, что ли, у нее там? Как Wie работает funktioniert эта das система mit den Wartenummern? С номерками? Fragst du mich das wirklich? Bist du etwa auch auf den Kopf gefallen? Да, мы упали. Ja, schon. На голову прям. Aber ich konnte mich lässig abrollen. Zu spät, wie es aussieht. Das da hinten ist ein Wartenummernautomat. Da bekommst du eine Wartenummer. Du ziehst eine und dann wartest du, bis sie aufgerufen wird. Die Nummer. Hui, nicht so schnell. Ich kann ja kaum mitschreiben. Kannst du mich nicht ausnahmsweise vorlassen? Jeder wird aufgerufen, wenn seine Nummer dran ist. Keine Ausnahmen. Nicht mal für mich? Für dich ganz besonders nicht.
Очень вообще любят они Руфуса все. Aber in der Schlange bewegt sich ja gar nichts. Wer ist denn als nächstes dran? Die Nummer 62. Ich glaube, das war Wenzel. Wenzel hat sich auch beworben? Aber Wenzel ist nicht hier. Es geht der Reihe nach. Und der nächste ist Wenzel. Keine Ausnahmen. Bin ich jetzt endlich dran? Nein, die Nummer 62 ist nach wie vor dran. Wenzel. Genau. Wenzel. Ich möchte meinen Wohnsitz abmelden. Auch wenn das hier einige Leute freuen dürfte. Also mich. Heute ist es unmöglich. Der Bürgermeister ist zurzeit sehr beschäftigt. Да, конечно, занят он. Ich verschwinde. Lass dich nicht aufhalten. Такие диалоги вообще die крутые. Post öffnet wieder um Uhr. Um Uhr? Um welche Uhr denn? Hier fehlt doch was. Да, Bürgermeister у нас очень занят важными делами. Ich hasse Schlangen. Ну давай, я тоже не люблю очереди, но придется нам получить этот непонятный номерок для того, чтобы мы смогли пройти к мэру. Nur eine Nummer! Spielverderberin, glaube ich. Вот наш номерок, я его сначала даже не увидела. Nummer 66, fast schon meine Glückszahl. Счастливый номер. А туда? Мы с чувачком не сможем поговорить? Что за магниты такие интересные здесь? Diese schwarzen Bretter sind so praktisch. Früher musste ich die Magnete noch mühselig im Schrott suchen. Mm-hmm. Магниты можно взять и не искать в мусоре. Это очень удобно, я думаю. Так, дальше вроде бы больше ничего нельзя собрать. С этим мисиком нажимаем на него, а с ним даже и не говорим. Jedes Amt braucht eine gute Seele. Vielleicht sollte das mal jemand dem Bürgermeister sagen. Лотти совсем не является доброй душой, видимо. Так, ну с ними как-то пока... О чем можно? Мы уже обо всем поговорили. Давайте нагло ворвемся. Wo willst du hin? Ich werde mit Goal nach Elysium gehen. Dann bist du hier falsch. Durch die Tür geht es zum Bürgermeisterbüro und da geht es heute der Reihe nach. Also zieh eine Wartenummer oder verschwinde! Она меня пугает вообще. Goal, ich muss mit ihr reden. Sie muss erfahren, wer ihr Retter ist. Ух ты, наша красавица находится в чемодане. Видимо, не нашлось какой-то свободной кровати. Rufus, musst du hier unbedingt rumschnüffeln? Hallo, Inspektor Gizmo. Das heißt, Dr. Gizmo. Wie du weißt, erfülle ich alle drei Positionen der Notfallstation. Und im Augenblick bin ich Arzt. Und als Arzt habe ich ein Recht zu erfahren, was du hier bei meiner Patientin zu suchen hast. Sie ist eine Bekannte von mir. Ich wollte nach ihr sehen. Ihr Name ist Goal. Die Elysianerin ist also eine Bekannte von dir, hm? Sehr amüsant. Aber solange dein fehlender Sinn für die Realität nicht meine Arbeit behindert, nur zu. Sieh nach deiner Bekannten. Aber mach es kurz. Was? Genug Tagträume für heute. Meine Patientin braucht Ruhe. Das heißt, ich vermute einmal, dass sie Ruhe braucht. Um mir sicher zu sein, müsste sie wohl erst einmal aufwachen. Sie ist bewusstlos? Was fehlt ihr denn? Das Bewusstsein offenbar. Für weitere Untersuchungen müsste sie wach sein. Aber keines von meinen Medikamenten springt an. Wie wär's mit einem richtig starken Kaffee? Ha! Der Kaffee, der das fertig bringt, müsste erst noch gebraut werden, mein Junge. Muss das nicht jeder Kaffee? Ja, schon, aber... Sie brauchen nichts mehr zu sagen, Dr. Gizmo. Ich habe einen Plan. Tu der Welt einen Gefallen und verschone sie mit deinen Plänen, Rufus. Deine schrägen Ideen haben noch nie zu etwas Gutem geführt. Außer, dass mir der Bürgermeister einen größeren Schrank für Krankenakten genehmigt hat. Никто не любит его планы. Уже все, видимо, натерпелись. Что за дверная ручка? Надо будет на нее кликнуть. Вроде бы больше нигде нельзя ничего кликнуть.
Все такое декоративное, обычное. Да? Ну, давайте кликнем на дверную ручку, посмотрим, что там. Может быть, мы найдем что-нибудь интересненькое. Нам нужно приготовить, значит, кафе. Кафе. Я говорю уже по-немецки. Кофе. Ein Tasse Kaffee. Надо приготовить и дать, видимо... Die Luftballons lagern hier offenbar schon eine ganze Weile. Ich frage mich, für welchen Zweck sie gedacht sind. Und warum auf einigen mein Gesicht drauf ist. И любит тебя Руфус, поэтому на них твое лицо. Во всех смыслах они тебя просто обожают. Так, здесь вроде бы больше ни на что кликнуть нельзя. Мы можем, может быть... Sie friedlich, sie schläft. Da hilft nur extra starker Kaffee. Очень сильное кофе. Интересно, мы сможем его заварить? Руфус вообще умеет заваривать кофе? Hey, Goal! Goal! Aufwachen! Sie schläft tief und fest. Ausgezeichnete Diagnose, Herr Doktor! Tja, ich kenne mich halt aus mit Schlaf. Эксперты по снам, мы, наверное, все эксперты по снам. Нам можно что-то с чем-то соединить? Meine Anziehungskraft ist stärker. Нет. Das muss nicht gewartet werden. Бадабум. Что значит? Ему нужно что-то взорвать, что ли? Бадабум. Все. Здесь вроде бы мы все посмотрели. Нам нужно только ждать, видимо, своей очереди. О, магазин Тони. А давайте зайдем. Тони im Laden. Wenn ich da jetzt reingehe, muss ich sicher wieder ihre spöttischen Bemerkungen über mich ergehen lassen. Ach, was soll's. Besser, ich bringe es hinter mich. Бедный Руфус. Ach, sieh an. Wen haben wir denn da? Ist das nicht Evil Knievel? Der Meister der Schwerkraft? Der Himmelsstürmer? Der Windjockey? Der Reisende auf dem Weg in die oberen Sphären? Und doch steht er hier. Direkt vor mir. Wer hätte das gedacht? Tja, ob du es glaubst oder nicht. Diesmal hatte ich es wirklich geschafft. Ich war auf einem Organon-Kreuzer, auf direktem Wege nach Elysium. Und dann hattest du Sehnsucht nach mir? Ich musste mich entscheiden. Ein Leben in ewiger Glückseligkeit, also ohne dich, oder eine schöne Elysianerin in Not vor dem sicheren Tod retten. Genau. Rufus begeht eine selbstlose Tat. Ich würde ja jetzt lachen, aber mein Zwerchfell ist noch überspannt von dem Moment, als du vorhin über die Hügelkuppen geschleift wurdest. Wenn ich das Mädchen geweckt habe und sie mich mit nach Elysium nimmt, wirst du dich schon noch wundern. Ihr werdet euch alle wundern. О, да, если мы улетим, все пожалеют, конечно, и будут скучать по нам, Руфус, 100%. Спросим ее, как работа. Wie läuft das Geschäft? Seit wann interessiert dich das denn? Wer sagt denn, dass es mich interessiert? Ich bin nur extrem höflich. Du hast vor allem eine extrem falsche Vorstellung von dir selbst. Das liegt daran, dass mein Spiegelbild so blendet. Warum so sauer? Warum? Du hast meinen Briefkasten zerstört, meinen Hinterhof verwüstet, meine Vorräte aufgefressen... Und wenn ich herausfinde, dass das Verschwinden meiner Lieblingsstiefel irgendwie mit dem Bau deines komischen Fluchtapparates zusammenhängt, dann gnade dir Gott. Irgendwo drin musste ich doch das Schwarzpulver transportieren. Was? Ups. Ach, nichts. Spalился. Ich würde gerne etwas kaufen. Von welchem Geld denn? Oder hast du jetzt neuerdings einen Job, von dem ich nichts weiß? Ich würde dir das Geld ja auch zurückgeben. Oh. Na, конечно. Ich wollte mich verabschieden, bevor ich diese Müllkippe verlasse. Oh, schon wieder Fluchtgedanken? Merkst du eigentlich noch was? Du wirst hier nie wegkommen. Nie, nie, nie. Und das heißt, ich habe dich für den Rest meines Lebens am Hals. Was sind das für Coupons? Das sind Geschenkgutscheine. Man gibt sie bei der Post ab und die liefern dann die Ware für dich aus. Cool, die nehme ich doch glatt. Hey, Pfoten weg! Was denn? Die kosten was. Ich dachte, es sind Geschenkgutscheine. Действительно, они же подарочные. Wie war das gleich mit diesen Coupons? Das sind Geschenkgutscheine. Man gibt sie bei der Post ab und die liefern dann die Ware für dich aus. Und? Nein, du bekommst sie nicht geschenkt. Tolle Geschenkgutscheine. Ich muss weg. Das sage ich schon seit Jahren. Aber du bist immer noch da.
Может, ей подарим воздушный шарик и обрадуем ее? Was hast du da? Reicht es dir etwa noch nicht, mein Haus mit deinem Müll vollzustopfen? Musst du ihn jetzt auch noch an meinen Arbeitsplatz schleppen? Eigentlich wollte ich dir eine kleine Freude machen. Dann stirb einen schnellen Unfalltod. Oh, что-то она совсем злая. Gewichte, Anker, Metallstiefel, Haken, was man halt so braucht, um ewig auf der Stelle zu treten. Finger weg von meinen Sachen. Was denn? Ich stöber doch nur ein bisschen. Stöbern tun zahlende Kunden. Was du meinst, ist stören. Finger weg von meinen Sachen. Мы оттуда ничего не сможем взять. Так, и вообще у нее ничего не сможем взять, походу. Что за жертва? Hier mal der Käfig von Tonis Wellensittich. Aber auch hat es nicht lange mit ihr ausgehalten und ist ausgebüxt. Ist an Altersschwäche gestorben. Ist doch egal. Nachdem du ihn versehentlich mit Progerie infiziert hast. Also meine Version war lustiger. Lustiger, aber nicht wahr. Gewichte, Anker, was man halt so... Так, мы это уже все слышали. Что там еще? Кофемолка? Кофемолка? Для кофе. Da ist ja nicht einmal mehr ein Krümel drin. Ich muss wohl meine eigenen Zutaten besorgen. Прикол. Нам нужно будет искать еще... Meine Anziehungskraft ist stärker. Okay. Из магнитов хотелось варить кофе. Nein, dies ist ein trauriger Tag für Kuvak. Der Tag meiner Abreise. Moment mal. Steht da etwa auf Nimmerwiedersehen Rufus auf den Ballons? Oh. Еще что мы можем? О. Пошла крутиться, но крутиться-то ей нечего. Ich muss wohl meine Нам нужно, ребятки, значит, найти ингредиенты для кофемолки и сделать из нее очень сильное кофе, чтобы наша голова проснулась. Halt so... Иначе она будет так и лежать там в этом чемоданчике, не просыпаясь. Так. Nein, dies ist der Tag. Moment Шарики mal. Мы уже пробовали. Окей. Пойдем в центр города и посмотрим, что мы там еще можем сделать. Мы сможем этого взять? Нет. Так, в центр города. Это, по-моему, и есть центр Wenn города. Wenn die Bürger von Kuvak um ihr Leben fürchten, können sie hier um Hilfe rufen. Das hat mir schon so manchen Fluchtplan ruiniert. Кувак это, видимо, этот такой хороший, более-менее чистенький среди всего этого хлама городок. Ну, я не знаю, все так аккуратно расставлено, хоть и мусорно. Hallo, ich habe ein Verbrechen zu melden. Какое Hallo? Преступление, ты че? Hallo? Не отвечайте ему. Na toll. Inspektor Gizmo ist scheinbar unterwegs. Aber kaum versenkt man die Gehhilfe des Dorfältesten aus Versehen im Klärbecken, steht wieder hinter einem. Ich probier's später nochmal. Ну, Gizmo же вроде бы там был, почему? Das ist Wenzels Haus. Der wird ganz schön Augen machen, wenn ich ihm von meinem Abenteuer erzähle. Wird sich grün und blau ärgern, dass nicht mitkommen wollte. Wird sich schütteln und Heulkrämpfe bekommen. Warum bin ich nur nicht so cool und risikobereit wie du, Rufus? Ich würde auch gern so krasse Sachen erleben. Na, Aber tief in seinem Innern weiß längst, dass nicht das Zeug dafür hat. Das wird ihn in eine tiefe Depression stürzen. Au oh Mann, ich hoffe, ist zu Hause. Wenzel? Oh. Hey, Rufus, schon zurück? Das ging diesmal aber wirklich schnell. Sag nichts. Ich hatte es diesmal wirklich schon geschafft. Leider kam mir wieder einmal meine Menschenliebe dazwischen. Ach ja, diese verfluchte Menschenliebe. Immer steht sie dir im Wege, nicht wahr? Du sagst es. Du kommst ja zu nichts mehr. Es gibt einfach zu viele Menschen. Man sollte sie alle... Im rostroten Meer versenken, genau. Diese verfluchte Menschenliebe. Apropos, danke für deine Sachen. Was? Moment mal, ist das etwa meine Kiste? Du hast gesagt, ich kann alles nehmen, wenn du es schaffst. Aber... Und du hast es geschafft. Das hast du doch eben sogar noch einmal bestätigt, oder? Ja, ja schon. Na, dann ist doch alles paletti. У него такое лицо было грустненькое, бедняжка. Hast du von der Frau aus Elysium gehört? Wer hat das nicht? Hast du etwa was damit zu tun? Hey, du kennst mich doch. Wo immer eine Frau in Not ist, bin ich bereits zur Stelle. Ja, da scheint es tatsächlich einen Zusammenhang zu geben.
Он любит девушек, видимо, очень. Ich war dabei, als die Frau vom Himmel fiel. Schon gut. Ich bin mir sicher, es war keine Absicht. Nein, du verstehst das falsch. Ich habe sie gerettet. Natürlich hast du das. Ой, не люблю так, когда соглашаются. Hast du die Kiste etwa aufbekommen? Ja. Yeah. Man musste Sarkasm. Nur vorher die Kindersicherung lösen. Aber es war nur dieser komische Stock da drin. Странная палка. Это биолокатор моего отца. Meinst du? Der Legende nach hat sie ihm immer Glück gebracht. Er hat damit die Wasserader gefunden, auf der Kuwak gegründet wurde. Puh. Wenn mein Vater immer so viel Glück gehabt hätte, warum hat er es dann nicht geschafft, mich mitzunehmen, als er Deponia verließ? Tja, da bin ich überfragt. Так. Давайте дальше про биолокатор. Vielleicht findest du ja Wasser mit der Wünschelrute. Und wo soll ich da suchen? Etwa in meinem Keller? Das halte ich doch für sehr unwahrscheinlich. Willst du gar nicht zum Rathaus und die Frau aus Elysium bei mir aufnehmen? Ich muss gestehen, ich habe mit dem Gedanken gespielt. Ich habe mir sogar schon eine Wartenummer geholt. Aber dann habe ich gedacht, was habe ich schon anzubieten? Nichts. Wenn ich reich wäre oder eine Wasserader finden würde, dann hätte ich vielleicht Chancen. Aber so... Du blockierst die Warteschlange. Na und? Solange ich keine Wasserader gefunden habe, brauche ich da nicht aufzutauchen. Такой вообще чувак, блин, на нервы всем действует. Очередь задерживает. Ты не уверен в том, что он хочет Элизианку взять. Что такое вообще? Du blockierst die Warteschlange. Ja und? Solange ich... Bis später. Все, Венцель, не хотим с тобой разговаривать больше. Честно говоря, так темно там вообще. На кухню. Давайте попробуем взять биолокатор. Das ist die Wünschelrute von... Nicht da, Rufus. Die gehört jetzt mir. Aber das ist ein Familienerbstück. Na und? Geschenkt ist geschenkt. Oh, Junge. Ich kann es kaum erwarten, sie auszuprobieren. Vielleicht finde ich ja irgendwo in der Gegend eine Quelle. Und wenn ich dann reich bin? Teilen wir 50-50? Leihe ich sie dir vielleicht mal für ein paar Stunden aus. Вот вредина, вот вредина. Офигеть. Просто вредина. Но с другой стороны... Он ему, типа, подарил, и он считает его на всех правах своим предметом. Поэтому, с другой стороны, его можно понять. Здесь вообще ничего не кликается, да? Ничего не открывается, ничего не видно. Давай, Руфус, пройди сюда. О, губку можно взять. А мы не прочитали, что на ней. За что она отвечает. Er ist aufgedunsen, er ist nutzlos, und er hat einen Schwamm in seiner Küche. Может, он посуду протирает ею. Не моет, а протирает просто. Так, что еще нам можно здесь кликнуть? Может быть, включить что-то? Топка. Угу. Я думала, это просто декорация какая-то. Прикол. Ага, видите, газовая горелка. Значит, можно ее включить, но... Не знаю. Поджечь опять бумажкой? Номерком. Номерок там сжечь. Подождите, а почему он не получается? Почему он не... Gute Idee, wenn die Ballons nur nicht so schlapp rumhängen würden, wie Wenzel immer. Na, теперь я тебя понимаю, почему ты Ganz Wenzel meine Meinung. Не любишь. Schwamm drüber. Ganz meine Meinung. Schwamm drüber. Так, губ, meine выкидывать мы не хотели. Ist stärker. Meine Anziehungskraft. Я тут уже по инерции все нажимаю. So, там вроде бы... Ну давай попробуем. Нет, нам. Das muss nicht gewartet werden. Значит, нам номерок не удастся сжечь. Пойдем еще раз к Вензелю и. Я не знаю. Стоит ли вообще с ним разговаривать? Я думаю, что не стоит с ним вообще разговаривать. А это что за дверь? Ведет куда-то, типа лифт. Но на нее нельзя кликнуть, она не интерактивная совершенно. Да. Ладно. На эту серию, я думаю, ребятки, хватит. Спасибо вам большое за просмотр. И встретимся в следующей серии по Депонии с Руфусом. Пока. Нам нужно найти еще зерна кофе, как вы знаете. И найти применение нашим шарикам.